Erst fing Kiki an zu lachen. Dann Riki und zuletzt lachte auch Krokodradex. Habt ihr schon mal einen Drachen lachen sehen? Es ist sehr lustig, weil dabei heftige Windstöße aus seinen Nasenlöchern kommen und alles, was in seiner Nähe ist, umpurzelt. Ri schaute verständnislos von einem zum anderen. Erst als Kiki mit dem Finger auf sie zeigte, ahnte die Maus, dass das Lachen ihr galt. Sie schaute an sich hinunter und sah, dass ihr Fell von oben bis unten grün war. Vor Freude fing sie an zu tanzen, denn jetzt war sie die einzige grüne Maus auf der Welt. Dann wurde Kiki blau. Riki, der gerade in eine pflaumenähnliche Frucht biss, färbte sich violett. Und als sich Krokodradex mariengrüne Farbe nach der vierten Frucht, die er verspeiste, in leuchtendes Orangerot verwandelte, lachten alle so sehr, dass ihnen die Tränen kamen. Dann liefen sie zum See, um hineinzuschauen. Kiki schöpfte das Wasser mit den Händen und versuchte, sich abzuwaschen. Aber die Farbe hielt so fest auf seinem Gesicht wie Ölfarbe auf einem frisch gestrichenen Gartenzaun. Riki hatte ein bisschen Sorge, was Mutter wohl sagen würde, wenn er farbig nach Hause käme. Doch sein violettes Gesicht sah so hübsch aus zu seinem hellblonden Haar, dass er sich darüber freute. Die Kabumi-Männlein und ihr König aber konnten von den Früchten essen, so wie sie wollten. Ihre Haut veränderte sich nicht. Es wurde ein herrlicher Tag. Ri, Riki und Kiki tollten mit den Kabumis in Wiese und Wald, tanzten mit dem Drachen, planschten im See und hatten so viel Spaß, dass niemand merkte, wie die Zeit verging. Erst am Sinken der Sonne erkannte Riki, dass es Abend wurde, denn Uhren gab es nicht im Kabumiland. Ich muss jetzt nach Hause, sagte er. Sie verabschiedeten sich von Radha Kabumi und den Männlein. Ri, die grüne Maus, hüpfte zuerst auf den orangenroten Rücken des Drachen. Dann stieg der fliederfarbene Riki hinauf. Und zuletzt Kiki mit der blauen Haut und den grünen Haaren. Fröhlich, singend kamen sie wieder in der Drachenhöhle an. Riki! Rief Kiki plötzlich. Wo bist du? Aber Riki konnte nicht antworten, auch wenn er gewollt hätte. Denn er war durch ein Loch im Boden der Höhle gefallen und landete mitten in einer Blumenwiese, die wunderbar duftete. Aber nicht nach Wiese, sondern nach frischer Wäsche. So roch es auch, als er sich in seinem Bettchen aufrichtete, um in den Spiegel zu schauen. Sein Gesicht und die Hände sahen aus wie immer. Die schöne Fliederfarbe war verschwunden. Doch glücklich kuschelte sich Riki in die Kissen und schlief ein. Das war die Geschichte von Riki und Kiki in Kabumiland. Ciao!